Okey. Lung man hi? Ah, lung ni. Ja, super. Stund wird wahrscheinlich. Scheiße. Kimmen von welche her, gell? Ich komm net ganz. Ja. Immer mal, ich geh zu die Spruchsteine im Spot. Ich muss aufs Haus. Da kommt auch einer. AP, da kommt einer, gell? Zu dir. Ja, ich bin. Du musst laufen. Da hin. Natürlicher Trank, gell. Hast du keine Waffen? Da ist eine. Einen hab ich. Der Christoph, servus. Grüß dich. Haben wir wieder mal online, ist klar. Wo ist denn jetzt der Wichskrüppel hier eigentlich? Language. Oh, scheiße. Keine Ahnung, ja, da ist er. Das sind übrigens keine Sprungsteine. Mal schnell die Kisten holen. Da kommt noch einer. Wo? Bei mir da. Bist du? Oh, na. Ampe, du hast nur Scheißgerät, Scheißdreck. Wo ist er? Da bei mir. Ja, der kommt. Machen wir gleich. Doch nicht drin. Der ist gleich umgefallen. War der. Hast du? Habt ihr sie, oder? Ich hab auch einen gehabt, gell? Sorry. Ich hab Verbände. Kann ich nicht liegen lassen, Mann. Leider auch keine Heilung. Ich hab Verbände, wenn's ist im Haus. Schwammerlinge sind noch da. Ah, ich muss runter. Scheiße. Ich bin raus dabei. Ja, Bammer. Hau dir mal her, ein wenig. Ja, ich kann schon. Ja, der. Die mir, nein. Der redet halt mit sich selber ein bisschen, oder? So. Wo ist denn der Mike? Ich muss mir irgendwie auf eine Tramp werfen. Nicht, oder? Das geht nicht. Na. Ja gut, wenn du der Trampo unter ihm hinbaust. Stimmt, aber dann fliegt auch was gerade in die Luft. Ja. Aber immerhin. Vielleicht kommt der Wind wieder. Vielleicht kann man noch. Ja, komisch ist schon, dass die bloß zu zweit kommen. Ja, waren. Ah, heute machen wir drei. Okay. Na, dann geht's schon, ja. Turm? War da schon einer? Na. Na. Der C4. Ich hab noch einen Mini-Slurp übrigens. Kann ich etwas stacken, wenn ich nicht. Stacken kann ich, ja. Aber brauchen wir nicht. Ja, dann nehm ich noch das C4 mit. Wo ist denn das? Ja. Im Turm? Ich geh schon mal. Geh mal in den Container, also in Camping-Ding. Ist oben oder was? Na, gleich am Anfang. Da, wart. Ich will das aa mit. Schlaft er net ein, der Grippe? Dabei. Net uff. Okay. Uh, die neie Pump. Uh, episch. Alter. Ich wollt's nur probieren. Oh, Granatwerfer. Muss ich mitnehmen. Lass ich C4 liegen. C4 han jetzt bloß noch drei, gell? Ich glaub, ich hab ein paar. Ja, genau, ich glaub, ich hab ein paar. Ja, zwei. Zwei. Großer Slurpee. Ja, muss ich mitnehmen. Bin schon voll. Ich hab so einen Slurpee und einen kleinen Slurpee. Der Mike schon wieder da. Ja. Da ist ein kleiner Tommy. Hab ich schon. Klassiker wieder Aussetzung. So Ball spielen. Noch ein bisschen Schabernack. Soll man hingehen? Ja, wollt grad sagen, langsam. Mal Retail clearen. Retail clearen? Dabei? Okay. Bin dabei. Schaut so aus. Ah, scheiße. Und Mike, was ist los? Ja. Also. Ja, Zone. Zone, ja. Wenn wir halt für einen Sieg holen, ne? Wenn's ist. Blaue Pump. Ja, schon. C4. Will ich nimmer, weil jetzt so ein Ding. Alter, was liegt denn da? Hinten in der Tür liegt das Ding drin, die goldene Deagle. Ah ja, muss man mal los. Mini-Slurps. Kann ich nimmer, sorry. Kannst HP. Große. HP. Dort, dort, dort. Achso. Ja. Ich mein, das warst du, das waren ein paar Buse. Ja. Oh, hinten, hinten, wo Kisten ist. Oder, oder. Ah ja. Musst du noch Aufgaben machen? Na. Ja, das mit dem Auto halt. Das müssen wir auch machen. Das geht aber mit dem Ding auch. Aber ich glaub, da ist nichts zum Durchspielen. Ja. Ich kann eh nicht gescheit fahren. Da waren sie noch gar nicht, gell, irgendwie. Grandpa hab ich. Ja, Volti wird der nächste Spot, Moment. Man sieht man da noch. Ja. Nee, nicht so weit. Ja, glaub ich. Raketenwerfer, wer kommt, den stacken und kleine Slurpee. Ich hab schon einen. Infrarotsturmgewehr. Oh, was für ein blauer. Oh. Im Nordwesten schießt einer mit einer Rakete. Was für eine Farbe? Unsere halt. Da nochmal Mini-Slurps. Jetzt lass ich die scheiß Verbände liegen, nimm die Mini-Slurps mit. Ja, hab ich selber. Nimm die Mun mit. Ja, ich hab's gehört. Ja, Mun. Hab ich dabei. Wo war denn der ungefähr, weißt du das? Nordwesten. Ja, herinnert lieg ich her. Ah, mehr weiß ich net, ich geh zu euch. Da noch einer. Noch Base davon. Ich weiß gar net, ob der auf uns Nordwesten geschossen hat. Ah ja, Riesenbase. Geh mal los, die Zone kommt. Kleine Slappy waren im anderen Haus noch, aber. Ja, ich hab jetzt auch drei. Jetzt hab ich schon sieben. Verbände jetzt liegen lassen. Jetzt wieder. Wer kommt? Achtung, gell? Wer kommt? Ja, der hinter uns. Ja, der wird aber weiter hinten sein, ne? Ja, so weit kann er nimmer hin sein. Okay, dann. Vielleicht hat er irgendwas zum Springen. Also in der Zone gleich bauen, wenn's is. Ja, genau. Riesung. Riesenthema. Können wir da grad ein wenig in Low Ground oben gehen? Muss ich da ein wenig umgehen. Wollen wir nicht. Gehen wir gleich ganz um. So, da ist ein Lami. Müssen wir noch grabben. Müssen wir reinbauen. Mal schauen, geht nicht. Oh, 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 oh. Mini Slurps. Brauchst du noch? Kannst du nimmer, hä? Slurp, ja. Nein, ich hab schon. Ah, der Babuse vielleicht, ja, man holt schon. Medipack nemm ich noch. Ja, du warst über sechs Kleine. Was da auf dem Auf dem Turm auf, ja? Turm aufbauen. Ich hab noch Rockets, grad jetzt, also geholt in der Kiste. Ja, hol's dir noch, ich hab 13, mehr kann ich nicht nehmen. Ah ja. Noch mehr Lama, Kruzifix. Na. Ja, freilich. One game, two Lama. Leute, gibt's euch das? Ah, da ist aber nicht so viel drin irgendwie. Also ich kann Materialien noch geben. Woanders Fight. Was? Material, ja, kann man immer brauchen. Brauchst du was? Ja, 519 Holz hab ich, das gelangt schon auch. Ja, wenn's so ist, ich kann auf jeden Fall eins abgeben. Tor oder irgendwas anderes könnt ich, aber ja, nicht unbedingt. Ja, später noch. Ja, aber wir schon wieder in die nächste Zone, oder wie? Kann schon sagen, oder? Überall waren. Das ist halt so crazy. Halt. Haben wir fast ein bisschen zugetragen, okay. Wir haben noch Rockets. Saven, saven. Kann ich grad noch mitnehmen, grad noch. Selber noch. Kannst nimmer mitnehmen, kann die jemand mitnehmen? Liegen da in dem Haus herin. Komm schon, komm schon. Ja, okay. Ich hab sechs Sprungsteine, Lavafeuer, alles dabei, gell. Fallen ohne Ende. Also hab ich null. Im Südosten waren auch, ist auch irgendwo gebaut worden. Da glaub ich ist noch einer, Südosten. Ich hab noch eine Treppe und noch eine Falle. Südosten 120. Ah, ich seh schon, ja. Ja, geschaut aus, als steht da einer auf der Treppe. Naja, das ist Ah, rechts von uns ist jetzt grad frisch gebaut worden, 240. Ja, Westen, Westen wird frisch gebaut. Ich glaub, die fighten sogar. Frisch gefightet. Sollen wir da hingehen, oder was? Fight. Wo, wo? Immer in Zone am Ende zuerst. Immer erst in Zone, ja. Warte mal, wenn du einen Headshot machen kannst, musst du einen Headshot machen, weil da oben stehen drei Leute. Im engsten Raum. Boom, 100. Bam. Berg um Hanauer, gell? Ja, da hab ich ja einen 100er abgezogen. Jetzt werden sie dann von Norden auch kommen. Oh, einer down oben. Ich tu mal ein bisschen laufen. Ja, nix. Ich hab den Bann da vorne. Ja, wurscht. Warte. Ich kann eh nix machen. Schubst den der Baum. Ich hab jetzt schon auch welche schön langsam vom Long Chicken Südosten 150 hab ich welche laufen sehen. Da schau ich mal, da ist zwei, sieh ich da laufen. Rechts hinaus. Bei Babuse geh ich eh schon hin. Ja. Ich glaub, die anderen sind wirklich näher, da beim Babuse müssen wir mal. Oh, so, okay. Bei mir ist einer da. Da neben dir hin. Nein, da ist einer da. Ist der? Entweder innen drin im Long Chicken oder außerhalb. Is außerhalb. Oben. Nimm's, nimm's, Alter. Ja. Na, nimmst du? Nein, nimmst du. Ich hab a Grenz. Na, nimmst du, ich muss mich healen. Ach Gott, die Wichs. Da is innen drin aa noch einer. Alter, da is innen drin aa noch einer. Helf mir halt. Ja, ich hab en, ich hab en. Ich tu eh wie blöd. Alter, noch einer. Noch einer. Jetzt. Alter, merci. Alter. Healen, bitte. Bitte. Oh. Ja, du saven, Mais. Bin schon am Saven. Was dazu? Alter, da is zu dritt in dem Ding drin gehockt, Alter. Die Wichskrüppel nicht. Ich brauch halt aa irgendwas zum Healen. Ich hab Heilung ohne Ende, also für mich. Der braucht was? Medipack? Ja, irgend sowas. Noch Minis? Ah, ja. Da is noch ein großer Zone-Slab. Was is noch da? Hau da den rein. Achso. Das sind zwei. Kann die Minis noch jemand mitnehmen? Ja, bringt mir hier den. Ja, ja. Liegt ein Granatwerfer. Und den Zonenslab. Was für einer? Ja. Nein, nicht. Hab ich schon. Blau. Ja, warte, nemm ich. Lagerfeuer. Hab ich zwei. Zonenslab. Zone. Oh, warte, die muss ich noch mitnehmen. Ich hab ein Lagerfeuer, keine Panik. Nimm noch ein Trempo. Zwei große, glaub ich, hab ich auch noch. Eins bloß noch vier, gell? Sind noch vier Leute, gell? Ich muss jetzt da das Lagerfeuer schnell aufbauen. Dass die den Berg umhauen, ha? Bin kurz davor. Soll ich aufbauen? Na, wart, ich mein, hallo? Ja, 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 bau auf. Am anderen Berg schaut sie an hinten. Der ist halt perfekt, der ist perfekt, der Berg. Passt. Ja, da wird auch geschossen am anderen Berg. Ja, dann können sie eh nicht zusammen. Ja. Dann gehen wir zu dem. Ich hoffe, ich schaff's noch. Die Kinder, der andere Berg ist gar nicht mehr drin, ganz. Hey, Babuse, wart, ich bau noch, braucht etwas Lagerfeuer, fahr ich eh nicht, oder? Wart einmal, wart einmal. Oh, Scheiße. Was war das? War nichts anderes. Die haben da hinten gar nicht mehr drin. Da ist keiner mehr. Hinten. Was ist denn das? Achso. Ich bau grad schnell. Da ist keiner mehr hinten. Hinten die Pisser, ja, die werden irgendwo unten campen. Es sind noch mehr. Zwei. Zwei haben's noch. Ich hab noch alles da. Aufpassen. Und nächste Zone übrigens. Da gehen wir da gleich schon fast hin. Müssen wir fast hin. Wahnsinn. Wer schießt denn noch? Ja, ich schieß grad einmal. Hinter uns Feuer aufpassen. Da mal so ein Ding aufgebaut. Da, ich seh, ich seh. Ja, ich seh auch. Hinterm Baum ist er, gell? Norden, Norden war einer. Ja. Über den Norden. Jetzt habt ihr das Ding da hingebaut. Das Ding? Haben wir in einem Haus gecampt. Ja, wurscht, ja. Die kannst du daneben irgendwo bauen. Ja, ja, ja. Seh ich nimmer. Ja, warte, normal. Bist du schon oben? Ja, ich save einmal die Zone. Ah, ich hab keins. Ich hab auch welche. Wo ist denn der Sicko? Der müsste schon noch rechts von uns sein. Schauen wir mal Higher Ground, aber ich Der müsste direkt vor uns sein, irgendwo am Berg. Ja, genau. Da sind noch Kisten, die hat er gar nicht aufgemacht. Der Busi. Der Busi hat den Spot. Wo versteckt sich denn der Pisser? Das gibt's ja nicht. Vielleicht schon unter uns. Irgendeiner schießt. Da schon, da ist ja noch ein Spot unter uns. Ah, hab ich geschossen. Der ist auf O, auf O, auf O. Ah, nein, da ist er bei mir. Ui. Easy jetzt nicht. Super, ich hab schon wieder mal. Hab ich den mit dem Ding getroffen, oder wer hat den getroffen? Nein, ich hab ihn gesniped. Ich hab schon gesagt, du holst da weg was aus. Aber der Mike, du hast den Win. Hat der den Win noch gekriegt? Ich muss den fast schicken. Au, jetzt hab ich kaputt gemacht. Ja, warte, wir machen's. Ah. Ja, aber das is jetzt geil. Ich hab gesehen, der Mais halt da einiges aus. In Ruhe gesniped. Mitgegangen, links, rechts, links, rechts. Batz! Das war geil. Mal. Stream is on, oder? Ja, alle wollen live. Jetzt müssen wir wahrscheinlich neue Gruppen machen. Ah, geiler, epischer. Ja, der war nicht schlecht. Gut, dass das kein Team nimmer war, sonst hätten wir's wahrscheinlich eh wieder. Babuse is eh raus. Ja. Babuse is raus. Ja, ich glaub wegen. Ach so, der Mike is immer noch. Okay. Ah, ich hätt den Mike entfernen können, aber ja, na, wurscht. Mal zu dir. Was? Nicht möglich. Jetzt bin ich wieder beim Chivago. Ist der jetzt wieder dabei, oder was? Hm? Vielleicht. Ah, warte mal. Ah, ich bin beim Chivago. Babuse is auch der Chivago. Geh zu dir. Der Mike, der Führer. Hä? Ist denn der Mike immer da? Schmeißt du mal den Typen raus. Ja, schon, der ist immer am Start, Alter. Was geht denn ab mit dem Typen, ey? Der trollt. Trollt uns doch, oder? Schon, egal wo ich hinsteig, jetzt muss ich mal schimpfen. Ey, tu ihn bannen. Warte mal, ich steig mal ganz aus. Ja. Ich bin auch schon 100-mal ganz ausgestiegen, egal wo ich einsteig. Ich muss mal schimpfen. Ja, aber jetzt kannst du nicht bannen, weil du bist nicht der Stimmt, ja. Captain, glaub ich. Steigst du mal bei mir ein? Ja, ich geh jetzt raus und steig bei dir ein. Machen wir gar nix. Ich tu gar nix. Der während Stream anschauen und während Dinger den verarsch ich jetzt ein bissel. Was ist jetzt? Kannst du bei mir nicht einsteigen, oder? Nein, ich kann bei dir nicht einsteigen. Vielleicht geht's über Einladung. Ist er schon wieder da? Schau dir das an. Wenn bei dir einsteigen, dann bin ich beim Chivago. Ja, bei mir, ich sieh jetzt noch gar nix. Also du bist noch nicht angezeigt irgendwie. Nein, ich find die Einladung nicht mehr. Wo ist denn die Einstellung? Warte mal. Ah. Jetzt. Was? So. Was, ich hätte ja eigentlich. Ja, der Chivago trollt uns. Absoluter Troll, Alter. Aber nicht. Ey, mich da interessieren, wo sich der Typ versteckt hat. Jetzt grad, wo der vor mir hergekommen ist. Und wo der andere war, es waren doch nur zwei, oder? Ja. Keine Ahnung. Der letzte hat sich auf alle Fälle hinter uns, bei uns aufgebaut. Ja, ja, den hab ich ja noch mit dem Granatwerfer. Der hat auf mich geballert noch wie Sau. Also. Ich war wieder völlig ab vom Schuss irgendwo. Zwei Wins geholt, wo ich da meistens irgendwo ganz woanders bin. Also bei zwei Wins dabei gewesen halt. Aber dann hab ich noch einen Solo-Win geholt. Impulsgranaten hab ich beim vorletzten Win geholt. Hast du ihn rausgekickt, oder was? Ja, der hat mich umgebracht, aber die Granaten war schon wieder rausgekickt, aber voll. Da hat mich der Mike noch heldenhaft gerettet in der Zone. Also ein paar Impulse am Schluss waren schon nicht schlecht, glaub ich. Ja, da. Ja, nimmst du die schon mit, ne? Ja, genau. Wir haben Start gehabt und da waren wir eh am Berg. Oh, weit. Oder gehen wir da her? Gehen wir da her. Ah, ja. Wobei, es war schon gegangen, so weit ist das gar nicht. Wo kommen wir noch her, auf jeden Fall? Oh, die haben auch Zugang, oder? Das sind vier. Nummer drei. Wir müssen es raisen. Ja, ich komm nicht hin. Alle hintere, gell? Ja, ich flieg vorne hin. Ich flieg auch vorne hin. Aber da ist keine Waffe nicht. Ah, der fliegt auch hin und holt sich auch. Ja, stimmt, war ja. Du Scheiße. Nein, nein, mich hat er schon wieder. Nicht einer drin? Ich bin so blöd. Ja, ich geh aus dem Ding da raus. Ja, Junge, der hat ja schon auf mich geballert, die Sau. Hey, voll wieder runter. Das sind sogar zwei, meine ich. Ja, das sind zwei. Hier was zum Bauen ist, ja, beschissen. Kommt man da auf? Oben war ein Slurpee. Heute machen wir zusammen. Ja, die da. Ah! Woher? Bau dich auf, AP. Da ist ein Slurpee, weißt schon. Ja, ja. Ja, klar. Fix, fix! Ah, das Ding! Ich bleib hängen an der Wand, ey. Ja, so nicht. Wenigstens bin ich nicht ins Gas reingekrochen. Ja, das war auch ziemlich episch. Ich hätt dich noch saven können, aber irgendwie wahrscheinlich. Ja, ich hab aber bloß noch 10 gehabt oder so. Wenn ich so spiel wie du, hätt ich auch nicht saven können. Die Wichskrüppel, ne? Du bist da im Auto drin gesessen, oder? Was bist du im Auto eigentlich? Nein, ich war nicht im Auto. Ach so, ich mein, das warst du. Ja, ich hab das Auto geworfen. Da ist der Name dahinter irgendwie gewesen wahrscheinlich. Und Scheiße, jetzt wirf ich auch noch die Granaten auf. Ja, ich glaub, es hat schon passt wahrscheinlich. Ah, Mann, Mann, Mann. Brauch immer noch einen Pistolenabschuss. Sieht man das jetzt, wenn man Ah, den Schatz noch, wo ist denn der? Weiß das jemand? Boah, keine Ahnung. Habt ihr den auch noch nicht, oder was? So, wo ist? Fußballfeld und Standberg. Fußballfeld. Das wird irgendwo bei Pleasure Park sein, oder? Ja, da ist doch auch Fußballfeld. Wo ist noch?